Er fliegt, er watschelt und er schwimmt. Er quackt für sie und er quackt für dich. Er schnattert auch mal nur für sich. Und wenn du ein Liedchen singst, dann schwimmt, dann taucht er und dann plumpst er auch für uns. Plätscher, plätscher, Feder, Wasser mag doch jeder, geh schon mal nach Haus. Er kommt ein Tröpfchen später, plätscher, plätscher, Feder, Wasser mag doch jeder, geh schon mal nach Haus. Er kommt ein Tröpfchen später. Plätscher, plätscher, Feder, Wasser mag doch jeder, geh schon mal nach Haus. Plätscher, plätscher, Feder, Wasser mag doch jeder, geh schon mal nach Haus. Wer ist da? Antworten Sie! Ah, Captain Stoppel. Ja, an Bord alles klar? Ja, alles in Ordnung, Captain. So, na schein. Captain? Was los? Dies ist ein fantastischer Eimer. Ein schönes Schiff, hä? Bloß die Heringe, die tun mir leid. Die haben nicht die geringste Überlebenschance. Ja, so ist das. Wär schön, wir könnten gleich auslaufen. Wer das? Na, ich will mal wieder weitermachen, Captain. Das macht man. Morgen früh bin ich dann so auch wieder hier. Dann ist auch alles klar. Herr Parmesanidas, wir müssten doch bald da sein. Ja, beinahe. Ehrlich gesagt, ich glaube es nicht. Was nicht? Ich kann wirklich nicht glauben, dass ein Sägefisch das Superschiff in 2 Teile sägen kann. Das klappt nie. Meinst du, es hat keinen Sinn zu suchen? Klar doch, Bermuda George ist ein Profi. Ich weiß genau, dass er es schafft. Ja, ich glaube es eigentlich auch. Wenn du ihn siehst, wirst du es verstehen. Es gibt noch etwas, worüber ich mir Sorgen Du mache. machst dir zu viel Sorgen. Wir wissen überhaupt nicht, ob Bermuda George uns wirklich hilft. Tja, er ist ziemlich roh und hitzköpfig. Soll ich zuerst mit ihm reden? Nein, zuerst rede ich mit ihm. Wir kennen uns. Gut, also, ich verlasse mich auf Sie, Parmesanidas. Das können Sie sich auch ruhig. Halte das Boot an, wenn ich es sage. Herr Professor Hannibal, ich will, dass das Schiff so schnell wie irgend möglich fertig wird. Ich werde mich beeilen, Herr Bürgermeister. Das hoffe ich. Alle Fischkolonien der Welt werde ich ausrotten. Ja, das kann ich mir vorstellen. Gloria, du liegst falsch, wenn du glaubst, dass ich den Rest meines Lebens Bürgermeister von diesem Nest hier bleibe. Was ist denn in dich gefahren? Ich will dir klar machen, dass ich im Geld schwimmen werde. Ich liebe das Geld sehr. Je schneller Hannibal dieses Schiff fertigstellt, desto schneller werde ich unvorstellbar reich sein. Das ist großartig, Liebling. Ich werde alle Fische dieser Welt fangen. Und das bedeutet, dass ich den Fischpreis allein bestimmen kann. Ich kann den Preis so hoch treiben, wie ich möchte. So kann ich unglaublich reich werden. Natürlich kann ich dann nicht Bürgermeister dieses Nestes bleiben. Vielleicht Bürgermeister einer großen Stadt. Das geht auch nicht, Gloria. Wie wär's mit Minister oder so? Nein, nein, Gloria. Man braucht kein Politiker zu sein, wenn man reich genug ist.
Dann kann man alle nach seiner Pfeife tanzen lassen. Meinst du das wirklich alles ernst, Liebling? Aber sicher. Oh, fantastisch! Deshalb brauche ich das neue Schiff so schnell wie möglich. Stopp! Hier ist es. Und wo ist der Sägefisch? Hier auf dem Grund liegt ein großer Fels. Dort hält sich Bermuda-Schorsch meistens auf. Und wie können wir ihn da unten erreichen? Lass mich nur machen. Kann sein, dass es länger dauert. Aber wartet hier, bis ich zurückkomme. Ja, aber seien Sie vorsichtig. Ja, ja. Los geht's. Er ist noch rüstig, hä? Hoppla. Herein, die Tür ist offen. Ah, willkommen in meinem Leuchtturm, Captain Stoppel. Stören tue ich doch nicht, wa? Nein, gar nicht. Das Meer ist heute Nacht sehr wild und stürmisch, aber zum Glück sind keine Schiffe in der Nähe. Ja, mit das Auslaufen wird das morgen früh ein bisschen kritisch. Morgen früh ist das schon wieder anders. Dann ist das Meer wieder ruhiger. Ich habe gehört, du sollst Captain werden von einem ganz tollen, modernen Schiff. Ja, wie die Dichter ja sagen tun, ein Traum ist Wirklichkeit geworden. Merkwürdig, du klingst aber gar nicht so glücklich. Ja, glücklich bin ich, aber auch ein bisschen nervös. Darum wollte ich ein bisschen mit dir klönen. Aber ich mein, wenn ich störe, ne, dann gehe ich wieder, ja. Nein, Stoppel, du bist willkommen. Möchtest du etwas trinken? Vielleicht Milch mit Honig oder Rum? Oh, jo, mit Honig, wenn's recht ist. Kapitän? Also jetzt erzähl mal, was dich quält. Du hast doch ein Problem. Das merkt doch ein Blinder mit einem Krückstock. Ich kann dir wahrscheinlich nicht helfen, aber du kannst es mir doch ruhig erzählen. Vielleicht erleichtert dich das und du bist nicht mehr so aufgeregt, hä? Naja, ich sag ja, ich bin sehr glücklich, Kapitän auf so ein neues Schiff zu sein. Aber ich denke auch, dass dieses neue Schiff für andere Leute ein großes Problem ist. Ein großes Problem? Oh, das ist gut. Ja, was ich sagen wollte, das Schiff ist ein schönes Schiff und es kann Unmengen von Heringe fangen. Das habe ich gehört. Bloß das bedeutet, dass das für die anderen Fischer böse aussieht, verstehst du? Ja, dein Boot wird alle Fische wegfangen und deshalb haben sie große Angst um ihre Einkünfte. Siehst du, das geht mir immer zu durch den Kopf. Ich kann gar nicht mehr schlafen. Ja, das ist auch ein großes Problem. Aber es wird nicht dadurch gelöst, dass du den Kapitänsposten aufgibst, denn dann wird ein anderer Kapitän. Das ist keine Lösung. Tja, so ist es. Du hast ein gutes Herz, Stoppel, aber weißt du eigentlich, wer noch größere Probleme hat? Ah? Noch größere Probleme? Ja, wer denn? Die Heringe. Dieses Superschiff lässt doch keinem von ihnen auch nur die geringste Chance zum Überleben. Die Wellen werden immer höher. Das macht den Wellen nichts aus, aber wie lange müssen wir noch warten? Er ist schon eine Stunde fort. Wahrscheinlich ist der Sägefisch nicht da und er muss ihn suchen. Er hat geblufft. Er wird sich wohl aus dem Staub gemacht haben. Hatte sicher Angst, mit ihm zu reden. Er kommt nicht wieder! Sagtest du etwas, Hank?
Ja, hallo, Parmesani das. Dann bist du also derjenige, der möchte, dass ich das Schiff durchsäge. Guten Abend. Das ist Alfred Jodokus Quark. Das ist Bermuda Schorsch. Hey, Ente. Ich kann kein Boot durchsägen, wenn es zu groß ist. Das geht nun mal nicht. Das dachte ich. Was soll das heißen, das dachte ich? Ihr wollt dieses Schiff unbrauchbar machen, sodass die Heringe gerettet sind, oder? Genau so ist es. Dazu braucht man doch nur ein großes Loch in den Rumpf zu sägen. Aber das können die ganz schnell reparieren. Dann macht man das eben kurz bevor sie aus dem Hafen auslaufen. So beginnt das Schiff erst zu sinken, wenn sie schon kilometerweit von der Küste entfernt sind. Und es ist fast unmöglich, ein Schiff auf hoher See zu bergen. Ja, das ist eine prima Idee. Wann genau läuft das Schiff aus? Um 9 Uhr, glaube ich. Gut, dann fangen wir eben einfach so gegen 5:30 an. Seid ihr dann auch dort? Klar, ich werde für 2 Enten arbeiten. Arbeiten tue ich allein. Auch gut, bis um 5:30. Ich werde dort sein. Was für ein Kerl. Ich bin sicher, dass er es schafft. Lass uns schnell zum Hafen zurückpaddeln. Okay. Dankeschön, sag ich. Oh, gehst du schon? Ich gehe nun nach Hause und leg mich aufs Ohr. Du kannst dieses Problem nicht alleine lösen, Stoppel. Nee, weiß ich. Also, dann tschüss. Hä? Mann, das frischt immer noch ein bisschen mehr auf. Aber Pa, schrei nicht so herzzerreißend. Aber ich kann nicht schwimmen. In diesem tosenden Meer kann ich auch nicht Ich habe schwimmen. Angst, Alfred. Es wird alles gut. Dieses Boot kann nicht untergehen. Gut festhalten. So schaffen wir es bis morgen früh nicht zum Hafen. Es ist doch nicht einfach, unter Wasser zu schwimmen. An der Oberfläche sieht es ziemlich stürmisch aus. Das ist gerade ein guter Deckmantel. Was ist passiert? Oh ja, ich fiel über Bord. Bin ich ertrunken? Oh, ich bin ein Fisch geworden. Unglaublich. Ich bin ein Fisch geworden. Wo bin ich? Hier ist niemand. Und jetzt bin ich ein Pinguin. Ich fühle mich so alleine. Hier ist auch keiner. Ich will nicht alleine sein! Ist da jemand? Da ist niemand! Die Sonne geht unter. Bin ich vielleicht tot? Wo bin ich? Es ist so dunkel. Ich sehe immer noch niemand. Oh, da ist Henk. Papa! Papa! Alfred? Alfred! Wo
bin ich? Ach, er wird wach, zum Glück. Ich bin wohl doch noch nicht tot. Das ist das Haus von Captain Stoppel. Du wärst fast ertrunken, aber Captain Stoppel hat dich gerettet. Kapitän Stoppel? Mhm. Naja, wie der Zufall so spielt. Hm? Ich stand da so und da wurdest du angespült. Oh, vielen Dank, Sie haben mich gerettet. Das ist meine Gattin Lisa. Bitte, trink diese Milch. Die wird dich wieder ein bisschen aufwärmen. Vielen Dank. Das ist nett. Siehst du, nun lacht er wieder. Ohne sie hätte er es nicht überlebt. So, ihr beiden. Nun, wo das Alfred wieder besser geht, nicht? Da habe ich ein paar Fragen an euch. Was denn für Fragen? Warum seid ihr mitten in der Nacht auf See rausgefahren, wo so ein Sturm war? Weil, als wir lospaddelten, war es noch nicht so stürmisch. Ja, aber mitten in der Nacht. Es macht uns Spaß, nachts zu fahren. Eben, ganz genau. Mann, ihr wisst doch, dass das gefährlich ist in so einem Sturm mitten auf See. Wir trieben ab. Wir hatten keine Ahnung, dass wir so weit von der Küste waren. Stimmt's, Papa? Ja! Stimmt, ja. Mhm. Kapitän Stoppel, Sie waren schon damals bei der Segelregatta sehr freundlich zu uns. Ich habe vor kurzem zufällig ein Foto aus der Zeit gefunden und musste an Sie denken. Und heute haben Sie sogar mein Leben gerettet. Tja, das erinnere ich noch. Du warst ganz schön mutig. Mann, wie lange ist das nun schon her, wa? Nun, Möchtest du noch ein bisschen Milch haben? Nein, vielen Dank. Ich habe genug gehabt. Nun, das Frühstück ist fertig. Fühlt euch ganz wie zu Hause. Kommt ihr beiden? Ja. Mein Mann sticht heute Vormittag in See. Deshalb frühstücken wir heute so früh. Er hat ein neues Schiff, auf das er sehr stolz ist. Und ich finde, es ist ein großes Glück, Kapitän auf diesem Schiff zu sein. Ich freue mich sehr. Lisa. Es ist ein sehr, sehr schönes Schiff. Gestern Abend war er viel zu aufgeregt zum Schlafen. Und da war er spazieren. Und da hat er dich dann am Strand liegen gesehen. Ich werde mir schon den Kaffee einschenken. Papa? Ja, was ist? Wie spät ist es jetzt? Was? Mal sehen. Es ist kurz vor 5:30. 5:30? Ah, der Segel! Henk, still! Ja, ich glaube, ihr möchtet was besprechen, nicht? Denn so will ich meiner Frau mal in der Küche helfen. Entschuldigung, Captain. Wir müssen los, Papa. Aber hör mal, Sie machen doch Frühstück für uns. Wir müssen Bermuda Shores fragen, Pa, ob wir den Plan auf einen anderen Tag verschieben können. Genau, sonst geht nicht nur das Schiff, sondern der gute Captain Stoppel mit seinem Schiff mit unter. Ich kann ihn doch nicht sterben lassen. Er hat mein Leben gerettet. Beeil dich, Papa. Verzeihung, Captain, es tut uns außerordentlich leid, aber uns ist gerade etwas eingefallen und es ist ziemlich dringend. Ziemlich dringend? Ja, und sogar sehr, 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 sehr dringend. Wir treffen uns am Hafen. Ah ja, beeil dich, Alfred. Guck da. Das ist das Schiff vom Captain. Was ist denn das für ein Lärm? Oh, oh. Ich glaube, das kommt vom Hafen. Ich habe eine böse Vorahnung. Vorahnung? Das ist mein Schiff. Mein Schiff ist das! Unmöglich. Ich muss auf der Stelle mal nachsehen, ob da alles in Ordnung ist. Wir sollten uns das mal näher ansehen, Alfred. Ja. Zu ein Walross nochmal! Mein Schiff ist in Eimer! Oh, Captain. Was geht hier bloß vor? Was ist passiert? Weiß ich auch nicht. Weiß ich auch nicht. Ich lag ganz gemütlich in meiner Koje, ne? Da gab's auf einmal einen riesen Bums. Ich konnte mich gerade noch aus dem Staub machen.
War sonst noch jemand an Bord oder warst du allein? Nein, Captain, ich war Mutterseelen allein an Bord. Aber warum? Warum ist mein schönes Schiff abgesoffen? Warum? Ihr wart nicht pünktlich, also hatte ich eine kurze Unterredung mit den Heringen und wollte alles allein machen. Aber du hast gesagt, du wolltest nur ein Loch machen. Stimmt, aber es kam alles ganz anders, als wir es uns gedacht hatten. Ich bin also an das Schiff rangeschwommen. Und als ich gerade anfangen wollte, gingen die Bomben, die sie an Bord hatten, um die Fische im Meer zu töten, von alleine los und ich musste schnellstens meine Haut retten. Wie auch immer, für die Heringe ist das ein Tag zum Feiern. Oder kommt jemand? Ich muss schon wieder meine Haut retten. Ich tauche deshalb ganz tief unter. Auf Wiedersehen. Wir werden dieser Sache auf den Grund gehen, aber machen Sie sich keine Sorgen. Unsere Gesellschaft kann den schweren Verlust wohl vertragen. Ist das versichert? Was sagen Sie? Ja, selbstverständlich ist das Schiff versichert. Sie werden das Schiff also neu bauen lassen, Bürgermeister? Hey, was, neu bauen? Aber nein, wir entwickeln gerade ein viel wirkungsvolleres Schiff und das wird in Kürze vom Stapel laufen. Ich sage Ihnen, meine Herrschaften, einmal wird der Tag kommen, an dem unsere Gesellschaft mit den Superschiffen alle Weltmeere befahren wird. Und dank dieser Superfischdampfer wird unser Land die bedeutendste Fischereigroßmacht werden. Was haben wir bloß gemacht? Was haben wir damit erreicht? Das gesunkene Schiff ändert überhaupt nichts an der Gesamtsituation. Was können wir jetzt noch tun, um die Heringe zu retten, Papa? Ich weiß es nicht. Darüber müssen wir mal gründlich nachdenken, Alfred. Ja. Warum bin ich so fröhlich, so fröhlich, so fröhlich? Bin ausgesprochen fröhlich, so fröhlich war ich nie. Ich war schon öfter fröhlich, ganz fröhlich, ganz fröhlich.